Der Kalk im Wasser hat deine Waschmaschine kaputt gemacht. Hast du keine Antikalkanlage? Antikalkanlage? Der Kalk im Wasser hat deine Rohre kaputt gemacht. Hast du keine Antikalkanlage? Antikalkanlage? du, der kalten wasser, der hat deine scheibenmach gemacht, hast du keine antikalkanlage? antikalkanlage? schon wieder. der kalten wasser, der hat deinen wasserkoffer kaputt gemacht, hast du keine antikalkanlage? antikalkanlage? du, der kalten wasser, der hat deine harisch blöde gemacht, Hast du keine Anti-Kalkanlage? Anti-Kalkanlage? Oi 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 Du, der Kalkenwasser, der treibt deine Heizkosten in die Höhe. Hast du keine Anti-Kalkanlage? Anti-Kalkanlage? Der Kalkenwasser, der hat deine Haut trocken gemacht. Hast du keine Anti-Kalkanlage? Anti-Kalkanlage? Die Lösung für all diese Probleme ist eine Anti-Kalkanlage. Mehr Infos findest du bei unserem Vertriebspartner. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Uments�ид